Saison fängt schon gut an. Der weltberühmte Schatzsucher Stefan Schöller-Springer quietscht. Ich weiß nicht, sind das seine Gelenke? Ist das sein Fuß? Ist das sein Knie? Ich mache mir echt Sorgen um Stefan Schöller-Springer, wo er doch überall in den Alpen zu Hause ist mit seinem Metallsuchgerät und unzählige Schätze schon geborgen hat. Herr Springer, ja, das dürfte eindeutig das Knie sein. Herr Springer, was sagen Sie zu den Totalschaden? Tja, keine Ahnung. Sollte ich vielleicht öligere Sachen essen? Keine Ahnung. Ölsardinen. Haben Sie zu wenig Ölsardinen gegessen? Oder Kernöl. Irgendwas muss ich mir einfallen lassen fürs heurige Jahr, weil so kann es nicht weitergehen. Aber wenn ich jetzt so richtig horche, fängt die Hand auch zum Quietschen an. Oder ist das doch die Hand? Ein quietscherter Schatzsucher ist mir auch noch nie vor die Linse gekommen. Das ist arg. Wird sicher in das Buch, in das goldene Buch der Schatzsucher eingetragen werden. Stefan Schöller, der Schatzsucher aus den Alpen, quietscht. Es dürfte das linke Ellbogengelenk sein, was da quietscht. Herr Springer, oder könnte es der Kopf sein? Ich glaube, ich quietsche als Ganzes. Er dürfte als Ganzes quietschen. Ein Totalschaden. Das ist ein Totalschaden. Das muss ich morgen noch in die Werkstatt. Und das am 3. Jänner 2012. Ja. Die Saison fängt schon gut an. Ich glaube, er quietscht überall. Ja, auch bei den Gelenken. Ja, auf der Hand. Und ich glaube auch am Fuß. Ein quietscherter Stefan Schöller-Springer. Tragisch. Überhaupt der Kopf fängt jetzt immer mehr zum Quietschen an. Bis er runterfällt. Bis er runterfällt. Herr Springer, ich danke für das quietscherte Gespräch. Ja, ich auch. Vielleicht hören wir uns das nächste Mal nicht mehr. Danke und wünsche baldige Besserung. Schnell irgendwo zu einem Arzt. Ein quietscherter Schatzsucher ist mir noch nie vor die Linse gekommen. Vielleicht können Sie noch etwas quietschert winken an unsere Zuschauer. Danke, Herr Springer, und gute Erholung. Danke. Er zieht quietschert weiter und sucht trotz seiner schweren Behinderung noch weiter, um Schätze zu bergen. Und das hier in der wunderschönen Semmering-Landschaft. Der quietscherte Schatzsucher. Er ist überall quietschert in den Zauberbergen anzutreffen. Hallo Herr Springer, wie quietscht es? Gut, so werden Sie Quietscht es sich so dahin? Es quietscht sich so Wir dahin, wünschen ja. viel Besserung. Danke. Herr Springer, wir haben Sie ja gestern auch schon gefilmt. Sie haben noch nicht aufgegeben. Waren Sie bei keinem Arzt noch? Nein, das ist auf dem Weg dorthin. Aber das Quietschen muss doch weggehen. Ja, ich hoffe auch. Ölsardinen hat es auch noch nicht. Haben Sie keine Ölsardinen getrunken? Aber es hat auch nicht geholfen. Nein? Wir wünschen Ihnen weiterhin gute Besserung. Danke. Er sagte bitte Danke und ging weiter in den Zauberbergen.